Grüß dich zurück zu Generation Zero. Wie du siehst, wir sind da auf unserem letzten Unterschlupf oder beim letzten Unterschlupf und warte mal ganz kurz, die werden wir gleich beseitigen. Wir sind da jetzt beim letzten Unterschlupf. Warte mal kurz. Okay. Und ich hab da oben schon unser nächstes Ziel vorbereitet, diesen einen Rivalen. Ich habe das letzte Mal gesagt, um die Rivalen werden wir uns gleich von Anfang an kümmern. So. Mal eine ruhige Aufnahme. Haha. Oh na. Jetzt muss ich Waffen wechseln. Und sobald wir für die AI da ein anderes Visier finden, werden wir das natürlich gleich montieren. Na, das ist ein Einstieg. Um diesen kleinen Unterschlupf herum ist es natürlich komplett für den Hugo. Wo ist der Rivale? Da hinten. Noch irgendwelche Wünsche? Mein Gott, na, diese Ticks lernen auch nicht dazu. All diese Gewalt. Ah, das haben wir. Ja, weißt du was, den nehmen wir mit. Ich weiß ja gar nicht, in was für. Warte, ich nehm den einmal mit. Ich weiß nämlich nicht einmal, in was für a Waffen dass die reinkommen. Das ist ja nämlich gleich noch das Lustigere. 9 mal 3, 9, keine Ahnung. Ah. So. Wie du merkst, ich hab schon wieder einige Zeit nicht mehr gespielt. Der steht da drüben ein bisschen verbuggt, ha? Danke. So. Was leuchtet da oben? Ah, das ist der Schatz, aber zuerst möchte ich mich um ihn kümmern und da hinten kommt auch was. Das ist wieder mal eine kleine Drohne. Ich glaub, wir werden da nie weiterkommen. So, aber wir sind ja eh bald beim nächsten Level Up. Jetzt probiere ich mal dich aus, Hobby. Da hab ich noch 114 Panzer. Naja. Was hammer da herinnen? Die Standard, das und das lassen wir da. Braucht kein Mensch. Jetzt suchen wir uns diesen räudigen Rivalen. Jetzt musst du erst nachladen. Das Menschel macht mich fertig. Okay, der hat wieder mal nix. So, jetzt ab zum Rivalen. Nur die große Frage, was für eine Waffe nehmen wir? Weil ich, Idiot, habe die alte Lady geschrottet vor einiger Zeit. Das musst du damit zusammenbringen. Was ist da oben alles? Da oben ist er, glaub ich. Oh mein Gott. Oh, gleich drei von de Hermperer. Na, ich brauch wie die Beulenpest eigentlich. Aber so eine Relais-Antenne. Nur ein paar Hunde, okay. Bist du kaputt oder nicht? Nö. Geben wir ihm noch einen drauf. Haha. Okay, drei Apocalypse Hunter. Auch in Ordnung. Was ist denn? Einen Klebstoff nehmen wir mit. Der Rivale ist da oben irgendwo. Und auf jeden Fall werden wir uns heute um die Festung Tor Berga kümmern. Das Funkgerät nehmen wir mit. Machen wir ganz kurz. Log. Vernagelt die Kanonen, das wollte ich. Und wenn ich mich recht entsinne, ist er da oben in der Basis selber oder in der Festung selber im Innenhof lauft ja ein Tank herum, wenn ich mich recht entsinn. Bin mir jetzt nicht sicher, aber ich glaub, da die falschen Waffen mit hab. Oh Gott. Das ist ja nur mehr mit FNIX übersät, das Spiel. Schaut euch das an. Ich glaub, das da unten ist ein... Was ist da unten? Ein Hunter. Eine Relaisantenne, wenn ich mich nicht irre. Und ich höre einen Tank. Da drüben ist er. Ja. Also, macht euch gleich mal auf mindestens einmal zwei Episoden gefasst. Geh scheißen, Alter. Ich hab nix Gscheits mit, wie immer halt. Naja, Mitdenken is halt immer so e Stärke, gell? Alter! Naja, Übung macht den Meister oder so, gell? Aber egal. Okay. Üben, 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 dann wirst du immer besser, vielleicht auch manchmal blöder. Du Dödel. Eins, zwei, drei, vier. Alter, schaut euch das an. Alter, ich hab e Glick, ha? Ja, da standst du, wa? Ja, super toll. Und nix, wo ich mich verstecken kann. Keine gscheiten Waffen dabei. Oh, das wird e bissel dauern. Au! Ja. Gibt's nirgendswo was, wo ich mich verstecken kann? Schau, was da kommt. Jetzt weiß ich ja, warum das Spiel grad so geruckelt hat. Das war die eindringliche Warnung: Geh hier nicht weiter, mein Sohn. Da unten is e Gebäude. Da können mer's jetzt hilocken. Die ganze Rasselbande. Komm her. Jetzt weiß ich, warum das Spiel so geruckelt hat. Schaut euch das an, Alter. Wahnsinn. Da in die Scheune rein. Danke. Du Anus. Ei, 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 ei. Da wird der Hund in der Pfann deppert. Ihr geilen Schweine. Achso, da waren wir ja schon. Und tschüss. Ja, das kann heiter werden. Muss mich heilen. Ihr Schweine! Und ich hab die deppertsten Scheißwaffen mit. Dann werden mer's müssen von da aus bekämpfen, es hilft ja nix. Wahnsinn. Ich hab nix dabei. Okay, der erste. Puh, es dauert a bissel, gell? Bist du deppert? Aber die Apocalypse Hunter sind schon a Herausforderung. Das sind schon a anderes Kaliber. Ja, so hab ich mir jetzt ja gedacht. Was hab ich noch mit an Waffen? Ich hab so viel Scheißwaffen dabei heut. Nix, was mich irgendwie weiterbringen tät, weißt? Das wird jetzt a brachiales Kunststickl. Wie soll ich das jetzt ausstellen? Weil der bringt mir im Prinzip gleich gar nix. Lad nach, Depperte. Und dann wartet da draußen noch a Tank, aa noch. Scheiße. Das war gar nix. Na, weil ich offen und ehrlich gesagt jetzt mit dem Ansturm net gerechnet hab. Okay, dann weiß ich wenigstens, auf was ich mich zukünftig einlass. Was? Und dann diese ganzen Anzeigefehler, Bugs et cetera, die machen mir's Leben aa net leichter. Ich werd jetzt mal schauen. Ich werd jetzt mal glatt schauen, was ich noch mit hab. Da, wie du siehst, ich hab nix dabei. Ja, grad einmal zwei kleine EMP-Zellen. Wir werden's riskieren, weil wir werden jetzt mal die Waffen aufladen. Wo is sie denn? Da hammer aa nimmer viel Muni. Fünf. Die. Fünf und Dingsbums, genau. Mäh. Mir würd's schon reichen, wenn ich für die Apocalypse Hunter den Dings owwerkrieg, den Raketenwerfer. Tät mir schon genug reichen. Is der schon hin? Hola. Schaut aa nimmer gut aus. Wart mal, wie viel Dings hab ich denn noch mit? Aa noch. Das is aa nimmer viel. Egal. Die is aa fast leer. Scheißen! Ja, gleich zwei auf einmal. Ja, ja. Okay. Der gute alte Apokalypse-Tank. Ah, Harvester. Hundilein Gassi führen. Boah. Diese kleinen Arschgeier. Da is noch irgendwo. Boah. Aber net dei Ernst, oder? Was heißt, die kannst zerstören später. Schau, das hasse ich an diesem Spiel. Geh mal mit. Da is aber noch irgendwo Hunter, da is er. Da is auch noch einer. Schauen wir uns mal die Waffe an, wenn sie schon golden is. Boah, Mädel. Mich wundert's, dass der Dings noch net da is, der Rivale. Okay. Bevor wir jetzt aber in die Dings reinmarschieren, in die, na, hilf mir. Da is unser Unterschlupf. Ja. Is jetzt a gute Frag. Wie mach ich das jetzt am blödesten? Scheiß drauf. Wir laufen zurück, wir bauen unsere Ausrüstung um. Bist du deppert? Da zieht sich ja gleich so a Gefecht schon mal a halbe Stund. Aber so a Muni hab ich net. In Mengen, das wollt ich sagen. Und dann werden wir schnell das Level Up vergeben, beziehungsweise ich werd einen Schnitt machen. Wir müssen sowieso umrahmen. In der nächsten Episode machen wir's so. In der nächsten Episode werden wir das Level Up vergeben, werden die Ausrüstung umändern und dann spazieren wir in die Richtung weiter, Richtung Tor Asperger. Genau. Also dann. Ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt. Also wenn du neu mit dem Spiel anfängst und das alles neu installierst, hin und her und bla bla bla, kann's recht lustig werden. Bis zum nächsten Mal. Baba.